Ich bin ein etwas erfolgreicherer YouTuber mit 33.000 Abonnenten und ich möchte gerne all den kleinen Creatoren helfen, die sich das hier anschauen. Meine Videos bekommen normalerweise zwischen 30.000 und 500.000 Aufrufe und mir ist etwas Verrücktes aufgefallen. Fast jeder, der meine Sounds verwendet, bekommt ebenfalls jede Menge Aufrufe. Ich war selbst einmal ein kleiner Creator und weiß genau, wie es sich anfühlt, stundenlang an einem Video zu arbeiten, nur um am nächsten Morgen aufzuwachen und zu sehen, dass es bei 67 Aufrufen feststeckt. Genau deshalb mache ich dieses Video. Ich möchte, dass ihr eure ersten 100.000 Aufrufe bekommt, indem ihr diesen Sound benutzt. Ihr könnt sogar den Originalton stumm schalten und euren eigenen verwenden.